Aber 99 Liebesspiele kennt der Walter in der Nacht. Aber 99 Liebesspiele hat mir Walter beigebracht. Er peinigt mich seit vielen Jahren, er quält mich bis aufs Blut. Aber 99 Liebesspiele machen alles wieder gut. Von Helen Vita, Heinz. Aber der Novak lässt mich nicht verkommen. Das ist eine richtige tolle Chance und nette Heinz. Kennst du die? Helen Vita. Ja, ist eine tolle Sängerin. Das ist nicht mehr das, was man heute so hört, aber kennt man.